So wie im Drang, die Esslust zu beleben, Man lebhaft würzgespeist zu sich genommen, So wie sich selbst man zwingt zum Übergeben, Und krank sich macht, der Krankheit zu entkommen, So wähl' dich Bittres mir zur Speise willig, Von deiner Süße, die nie sättigt, voll, Und krank an Wohlsein fand ich's recht und billig, Mich krank zu machen, ehe ich's werden soll. In dieser Taktik, Krankheit vorzugreifen, Die doch gar nicht kommen sollte, Brachte ich Arznei gesundem, starken Leibe, Den ich es so wohlmeinend krank dann machte. Mir war davon der Unterricht verdankt, Arznei wird Gift dem, der an dir erkrankt.